Finde den Ursprung von Miraaks Macht. Find ma. Messing. Seid ihr jetzt bereit, mir zu helfen? Wir sollten nicht trödeln. Ja, Freya. Wir sollten die Räume nach Vorräten durchsuchen, Deswegen bin ich da. bevor wir weiter in den Tempel vordringen. Hallo, Mann, ich schaff das nicht. Do mol e kleine Geldbeutel. Mir wurde immer gesagt, ich solle Ruinen wie dieser aus dem Weg gehen. Jetzt weiß ich auch, warum. Ein Smaragd, jawohl. Der bringt mer net nei. Wie schaut denn du aus? Über 34.000. Also den nächsten Kopfgeldjäger kann ich bestimmt zahlen. Findet sie! Herr Kultist. Das hätten wir gewollt. Wildgast, nicht spinnen. Nein, hüten. Na gut. Umgemogelt. Diese Kultisten, die fressen alles. Bitte, eine Falle. Oder zwei. Bumm, nicht reintrampeln. Das hat mal gespeichert. Am meisten vergiss ich's ja. Ich möchte mir nicht vorstellen, was hier passiert sein wird. Wer waren die armen Seelen, die gefangen gehalten wurden? Das gemütlich. Welche Qualen mussten sie durch Miraak erleiden? Geschah es im Dienst der Drachen oder für seine eigenen Zwecke? Schaut mal da hoch. Ich glaube, ich sehe etwas. Wo? Dort rum? Das liegt da von da unten. Die Treppe ist zerstört. Aber irgendwo muss es einen Weg nach oben geben. Wer weiß, ob dort nicht etwas Wertvolles zu finden ist. Ich sehe mich mal um. Wenn ihr bereit seid, können wir weitergehen. Was Wertvolles. Da kommen wir bestimmt drauf. Ja, da ist er, ein Draugr. Oh. Freya, geh mir da. Klang ein bisschen dazu, wenn du da bist. Aufgepasst! Aufgepasst, Bruder! Aufgepasst, Bruder! Ja, der will nicht, Davy. Trottelhaufen Kultisten. So, die schießen uns noch besser, gell? Kommt zurück! Also, ich wollt eigentlich da rauf, gell? Das schaut grad ein bisschen schlecht aus. Kommt man da rauf? Oder muss ich unten rundum? Kämpfer. Freya, bist du da? Schon, oder? Das ist gut. Wobei, das da kann vielleicht nicht gut sein. Haltet die Augen offen. Wer ist da? Es tut mir leid, aber ihr habt mir keine Wahl gelassen. Wer ist da? Moment, wie heißt der? Der Bullige drauf verdruckt ist. Muss ich gleich halten. Weg, geh weg da. Ich such eine. Die letzte Ruhestätte. Diese Geisel. Ja gut, liegt schon. Wenn man zittert, geht das schon. Tut sich leichter. Woher seid ihr gekommen? Das hätte es nicht enden können. So eine Falle. Pumpersaft. Brett am Kopf. Was wurde? So, was ist los? Oh, jetzt schwingt da was munter. Der schwingt in den Tod. Da fliegen auch die Fetzen. Genug! Aufgepasst, Bruder! Drück das Auge zu. Richtig, so was, oder? Es wird euch eine Lehre sein. Mit Mühe und Not wird es. Ja, bitte, wir haben keinen Plan, wo ich hin muss. Laut Map. Da oben irgendwo. Aber der Weg ist weit. Da gehe ich nicht. Oh Gott. Bock auf eine Rasur? Ihr habt viel bessere Chancen als ich, diese Falle zu überwinden. Die anderen blären schon. Vielen Dank. Offensichtlich hat sich Miraak alle Mühe gegeben, so unerreichbar wie möglich zu sein. Mein Gott, Freya. Hoffentlich. Jetzt hätte die Story von der toten Sau. Entdeckt. Von wem? Das ist eine Tür, oder wie? Schon, oder? Hab ich gerochen. Bett die Schatzkammer. Det glob ich mer. Stalrimpfeil. Schaden 20, jawohl. Die Herrschaften, marsch zurück. Abkassiert hab ich. Gewichttechnisch schaut beschissen aus. Bei 426. Bin ich hier doch? Oh Gott. Bumm. Wetz die Messer. Gibt's gleich Hiebe. Ein aufstrebender Kultist. Ihr werdet nicht gewinnen. Ja, amigo. Der schluckt mich weg. Schon! Mehr habt ihr nicht drauf? Moment, ich komm jetzt. Den überrenn ich. Ihr Geißler. Ich werde nicht fallen. Ja, Lümmel, geh weg da, lass mich ohne. Wo is er? Vor lauter Kameraden seh ich den Feind nimmer. Das war's dann wohl. Das Allerheiligste. Da kann die Quelle von Miraaks Macht sei. Ich weiß nicht, welches Wissen Miraak dazu gebracht hat, sich gegen seine Meister zu wenden. Doch sein Weg scheint grausam gewesen zu sein. Was sagst du? Ich hab dir nicht zugehört. Ich frage mich, ob wir je erfahren werden, was vor so langer Zeit geschehen ist. Wahrscheinlich hört da keine Sau zu. Ja, wer nicht da? Der Skeletor. Er braucht keinen Klopfer. Ausklopft. Beim Altschöpfer! Das hätten wir keine Seite getan. Die Geißel. Der is ein bissel lästig, der Kandidat. Es tut mir leid, aber ihr habt mir keine Wahl. Das hat noch hinter der Ruschen schön die Mauer. Interessant. Es könnte sich lohnen, sich hier umzusehen. Es könnte sich lohnen. Ich hätte mal gern. Woher seid ihr gekommen? Das wird euch eine Lehre sein. Ja, mit so einem Kultisten. Keine Probleme. Aber die lösen wir. Wer ist da? Mann, wie schaut's aus? War er dot? Zwerglingssaft. Stoppt der Feuerbälle? Kann ich behalten. An jeden Rot brauch ich eh nix. Was sagst denn? Möchtst du da, oder wie? Wobei, da geht ja nix. So einen großen Tempel errichten zu lassen. Jetzt kann es nicht mehr weit sein. Freunde, da oben.